Ein weiterer Auszug aus diesem, aus dieser größeren Erzählung Führer in Draht spielt im Kinderheim. Der Junge flieht immer wieder, wird immer wieder eingefangen, kommt dann immer wieder in verschiedene Kinderheime. Und hier ist eine Passage, die hören wir uns erstmal auf Russisch an. Die Kinderheimdirektorin. В Челябинске попав в детприемник в очередной. Я, значит, стал учиться в первом классе. Im Kinderheim in Chelyabinsk kam ich dann in die Schule, in die erste Klasse. Вижнепесомск, значит, попал. Там в этом, ну, нас водили в школу специальную, куда приводили пацанов из колонии, из детприемника. Ну, специальная школа была под охраной. Водили туда и уводили оттуда. Das war eine ganz spezielle Schule. Dorthin kamen Kinder aus den umliegenden Kinderheimen, Kolonien, also Strafkolonien und Lagern. Eine Schule, die auch unter Bewachung stand. И начальница этой школы, естественно, была такая тетенька. Будь здоров, но казалось, она очень интересная и вот я запомнил на всю жизнь. Die Direktorin dieser Schule war natürlich auch eine ganz spezielle Person, sehr robust und die habe ich auch gut in Erinnerung behalten. Und hier geht es um diese Frau. Значит, все в основном ученики все были переростками. Die meisten Schüler waren überaltert, also die gingen in Klassen, die ihrem Alter gar nicht mehr entsprachen. Во втором классе учились ребята, которых уже усы росли. In der zweiten Klasse zum Beispiel, da waren zum Teil Jungs, die kriegten schon einen Schnurrbart. Ну и жутко, конечно, хулиганье и просто, ну, такие маленькие бандиты. Waren natürlich unglaubliche Rabauken und schon kleine Banditen. И учителя с ними зачастую справиться не могли. Только одна женщина, вот эта директриса, которой боялись, они больше никого не боялись. Und die Lehrer wurden mit ihnen natürlich oft nicht fertig. Die einzige, vor der sie Angst hatten, war diese Direktorin. Вот здесь глава такая называется начальница школы. Не директор школы, а начальница. Потому что это все было в системе, значит, начальника и подчиненных. Dieser Abschnitt heißt die Chefin der Schule, also nicht Direktorin speziell, sondern Natschalnik, das ist schon was anderes in russischen Berufskategorien. Passt hier zu dieser Einrichtung, zu dieser speziellen Schule auch besser. Начальница школы. Всякую тюрьма происходила до тех пор, пока не распахивалась дверь. Значит, хулиганство происходило до тех пор, пока не распахивалась дверь, и в ее проеме не появлялась начальница школы. Седая, коротко стриженная, в темном аккуратном костюме тетенька с властным взглядом. Класс мгновенно замолкал. Она не спеша подходила к училкиному столу и презрительным тоном произносила такую фантастическую тираду в адрес разбушевавшихся переростков, что у тех отвисали челюсти. Причем в ее ругательном языке не употреблялось ни одного матершинного слова, но всегда сильно, образно, точно по характеристикам и каждый раз по-новому. Для меня бывшего пшека, то есть поляка, это были уроки русского языка, поэтому я слушал ее с большим интересом. Начальница школы обладала такой мощной внутренней силой, что заряжала воздух вокруг себя, и все наши жутики во главе с Паханом ее страшно боялись. Она награждала их такими сочными кликухами, что вся котла переростков не имела, переживая услышанное. Ну что, трапездоны трехатые, снова на погане. Казаками-разбойниками прикинулись мухососы шелудивые, куры-буры, вонючие. Вместо учения блеять ему мухать всю жизнь хотите, вши мясные, шамковы свинорывые.
А ты, верзила мордозадая, зачем хавалку свою расстегнул? С бота захотел ли поленом в меня метнуть, пожелал? Давай попробуй, тебе, пахан прыщавый, женихаться пора, а не во второй класс коптить. Слышишь, сегодня же перед учителями отмолись за всю шоблу, иначе вохры тебя сдам и велю охочие места свинтить. Понял? А вы, блатари козлоблеи, узумили науку? Минуту, чтоб порядок в классе был, не то я вас, мухоперов, сама припоганю. К концу отрывной ругани все переростки стояли перед ней, вытянувшись в струнку и не гугукали. Детприемники шептали, что 20-30-е годы ее саму крестили крестами, то есть ну, крестили крестами, сидела в тюрьме, но только по политической части. После ухода начальницы битюшная пацанва наводила порядок, спускала мелких с поленец, поднимала перевернутые парты, на месяц-полтора воцарялся относительный покой. Keine Angst für die, die das jetzt nicht verstanden haben sollten, die wenigen, kriegen sie das Stück jetzt in der Fassung von Thomas Reschke. Hier ist großer Tumult in der Klasse, die Jungs gehen da über Stühle und die Bänke und da die Lehrerin steht hilflos daneben und da tritt die Direktorin ein. Das Tohuwabohu dauerte so lange, bis die Tür aufging und darin die Schulleiterin erschien. Eine Frau im strengen, dunklen Kostüm mit kurzgeschnittenen grauen Haaren und herrischem Blick. Die Klasse war im Hufstill. Sie ging ruhig zum Tisch der Lehrerin und ließ in verächtlichem Ton eine derart fantastische Tirade auf die randalierenden Halbstarken los, dass denen der Kiefer herunterklappte. Dabei kam in ihrer Schimpflektion kein einziges, zotiges Wort vor. Aber sie war jedes Mal deftig, bildkräftig, treffend und stets neu. Für mich, den ehemaligen Knirps, waren das Lehrstücke in russischer Sprache. Darum lauschte ich ihr mit größtem Interesse. Die Schulleiterin besaß eine so mächtige innere Kraft, dass sie die Luft um sich herum damit auflud. Und unsere Rabauken, selbst der Pachan, hatten schrecklichen Bammel vor ihr. Sie zeichnete sie mit so saftigen Spitznamen aus, dass die ganze überalterte Bande stumm das Gehörte verdaute. Na, ihr verfressenen Hosenscheißer, habt schon wieder alles vollgesaut hier, spielt Räuber und Kosaken, ihr räudigen Fliegenfresser, ihr stinkenden Drecksäcke. Wollt ihr statt zu lernen das ganze Leben lang rumblöken und muhen, ihr Fleischläuse, ihr mümmelnden Schweineschnauzen? Und du, arschgesichtiger Lulatsch, was reißt du hier deine Futterluke derart auf? Willst du mich umrennen oder ein Stück Holz bei mir schmeißen? Versuch's nur. Du pickliger Pachan, such dir lieber eine Frau zum Heiraten, statt hier die zweite Klasse zu verstänkern. Du wirst dich heute bei den Lehrern für die ganze Bande entschuldigen, sonst liefere ich dich bei der Wachtruppe ab, dass sie dir die Lustwurzel abschrauben, verstanden? Und ihr kriminellen Blödböcke, habt ihr das geschnallt? In einer Minute ist hier wieder Ordnung in der Klasse, sonst mache ich euch stinkmorcheln ein Riesenfeuer unterm Arsch. Am Ende ihrer Schimpfkanonade standen die überalterten Bengels vor ihr stramm und gaben keinen Mucks mehr von sich. Im Kinderheim wurde gemunkelt, sie selbst sei in den 20er, 30er Jahren im Knast gestählt worden, aber auf politischer Ebene. Nachdem die Schulleiterin wieder gegangen war, brachten die bullenstarken Bengels den Raum in Ordnung, holten die Knirpse vom Holzstapel herunter, stellten die umgeworfenen Schulbänke wieder hin. Für ein oder anderthalb Monate herrschte relative Ruhe.